The Last of Us ist eines der am besten bewerteten Spiele aller Zeiten. Es ist damit objektiv eines der allerbesten Spiele der letzten 10 Jahre. Es ist ganz subjektiv mein persönliches Lieblingsspiel der Dekade. Und es ist nicht sonderlich originell. Im Grunde enthält es fast ausschließlich Tropes, die wir in dem Genre und aus Film und Fernsehen schon seit Jahrzehnten kennen. Das macht es deswegen nicht schlecht, nur das macht es damit auch nicht neu. Es hat nicht die besten Schleichanlagen, nicht die besten Survival-Elemente, kein besonders intuitives Gunplay und ist im Prinzip eine ähnlich abwechslungsreiche Aneinanderreihung von Spielabschnitten wie sein großer Bruder Uncharted. Und doch ist es so herausragend. Warum? The Last of Us nimmt uns mit auf eine zutiefst emotionale Reise. Die cineastische Inszenierung lässt uns mit den Figuren fühlen und leiden. Aber das gelingt ihnen nicht, weil wir in Cutscenes den Controller aus der Hand legen können, sondern weil das Gameplay selbst genau das mit cineastischen Mitteln erst möglich macht. Nicht obwohl es ein Spiel ist, sondern weil es ein Spiel ist. The Last of Us ist ein Spiel, von dem die meisten Spiele noch sehr viel lernen können. Oder lernen sollten. Ein Disclaimer vorweg, ähnlich wie mein neulich veröffentlichtes Interview zu meinem ganz persönlichen Spielerlebnis, ist dieses Video in einer bezahlten Sony-PlayStation-Kooperation entstanden. Doch was ich zu sagen habe, ist dabei wie immer nur von mir und mir allein. Nicht mal Sony kann was dafür, wie sehr mich The Last of Us vor 7 Jahren in seinen Bann gezogen hat. Watch your backs. Deswegen bin ich umso gespannter auf Teil 2, auf den ich mich wie jeder andere auch bis zum Release am 19. Juni gedulden muss. Das war mein Prolog zum Video und The Last of Us hat auch einen Prolog und einen Epilog. The Last of Us ist sogar unterteilt in Akte, getarnt als Jahreszeiten. In der Spielfilmdramaturgie folgt man der sogenannten Dreiaktstruktur. Es ist die Lehre davon, wie man eine Geschichte erzählen muss, sodass wir sie als anregend empfinden. Die Dreiaktstruktur ist nicht einfach vom Erzählerhimmel gefallen. Autoren wie Sid Field haben sie aus den Prinzipien der besonders gut funktionierenden Spielfilmgeschichten herauskristallisiert. Es gibt praktisch keinen guten Film, der nicht in dieses Gefüge passt, egal ob bewusst oder unbewusst, und das ist kein reines Kinophänomen. Die Dreiaktstruktur des Kinos ist eine vereinfachte Form der Fünfaktstruktur des Theaters und die wiederum geht auf die Lehren der alten Griechen zurück. Es reicht wahrscheinlich zurück bis zur Erzählung am Lagerfeuer. Im Grunde ist es eine immer ähnliche Herangehensweise, eine Geschichte möglichst fesselnd zu erzählen, indem man sie richtig strukturiert. Wir haben die Formel dahinter schon seit Tausenden von Jahren vor Augen und The Last of Us schreit sie uns ins Gesicht. Schon Max Payne hat mit seinen Kapiteln seine Struktur offengelegt. Hier sind es die verschiedenen Jahreszeiten, die auch als zeitlicher Trenner funktionieren. Aber Moment mal, 3 Akte, 4 Jahreszeiten, das passt doch nicht. Nicht ganz. Der größere zweite Akt entspricht etwa 2/4 eines Filmes oder in diesem Fall eines Spieles. Die wichtigsten dramaturgischen Stationen werden alle nacheinander lehrbuchmäßig abgehakt. Come on now, get on up. Fuck away from me! Akt 1, die Exposition. Die Figuren werden nacheinander eingeführt, der grundlegende Konflikt vorgestellt, die Handlung in Gang gebracht. Der Akt endet im ersten dramatischen Höhepunkt. Henry, no! Oh my God. Akt 2, die Konfrontation, aufgeteilt in 2 große Teile. In deren zentralen Punkt, einem Wendepunkt, ändert sich etwas Entscheidendes für die Hauptfigur. Hier wechseln wir die Hauptfigur. Wir wechseln mit dem Protagonisten auch unsere Perspektive auf ihr Dilemma. Der Akt endet mit dem größten Höhepunkt. Akt 3, die Auflösung. Die Figuren arbeiten auf eine Lösung hin, die auf ihren Erkenntnissen aus den ersten beiden Akten fußt und arbeiten sie zum Schluss auf. Wir sehen oder ahnen, wie sich ihr Leben danach gestaltet. Ende. Hey, wait. Das alles kennen wir vom Spielfilmdrama. Und doch ist es auch etwas Eigenes. Die 2 obligatorischen großen Plotpoints sind hier nicht ganz genau an ihren üblichen Stellen. Der erste ist wesentlich früher und der zweite wesentlich später. Jesus Christ. The Last of Us ist eben kein spielbarer Film, sondern ein filmisches Spiel.
Die Dramenlehre der letzten 1000 Jahre entwickelt sich eben von Medium zu Medium weiter. What, you know this guy or something? Frank. Who the hell's Frank? He was my partner. Eine Story ist erst dann gut, wenn sie gut erzählt wird. Denn Story ist nicht Storytelling. Viele Spiele haben grandios geschriebene Charaktere. Die Frage ist nur, wie vermittelt man sie dem Spieler? Mit ausufernden Cutscenes, die sich wie von selbst erzählen, durch hohe Identifikation des Spielers mit der Spielfigur, etwa durch Entscheidungsfreiheit oder mit maximaler Personalisierung eines Avatars. You gotta see this. What is it? Das Storytelling in The Last of Us lebt von seinen Character Moments, auch abseits der Zwischensequenzen. Wir durchleben immer wieder Momente, die nichts zur eigentlichen Geschichte beitragen, die keine spielerische Notwendigkeit oder Herausforderung sind, die uns aber immer wieder daran erinnern, dass diese Figuren lebendig sind, echt und nahbar, dass sich auch ihre Beziehung miteinander entwickelt. Hey there. Scheinbar triviale Dialoge während des Spiels versinken nicht im Lärm der Spielumgebung, sondern durchbrechen ihre Stille. Fireflies. I mean, real fireflies. Yeah, I see that. Die Survival-Elemente zwingen uns zum Absuchen dieser Spielumgebung. Wir müssen genauer hinschauen und erfahren so die Geschichte dieser Welt. Environmental Storytelling. Die Welt erzählt sich selbst. Did you see that? Let's keep it down, buddy, okay? Der Prolog arbeitet mit einem geschickten Kniff, ein erzwungener Perspektivwechsel. Spielen wir erst die nichtsahnende Tochter Sarah, spielen wir dann Joel, den besorgten Vater. He's gonna be fine. Deswegen ist die Geschichte in so kurzer Zeit so effektiv erzählt. Wir kennen beide Figuren. Das Ende die Summe ihrer beiden Perspektiven. Eine erzählerische Forcierung des Spielers, die sich bis zum eigentlichen Ende durchzieht. Wir als Spieler beginnen das zu reflektieren, ob wir wollen oder nicht. Wir können nicht denken. Wir werden in dieselbe Spirale der Gewalt hineingeworfen, in der sich die Figuren wiederfinden. Wir erliegen immer wieder der Illusion, dass es ein Schleichspiel ist, dass wir jede Situation auch gewaltfrei lösen könnten. Doch diese Illusion wird auch immer wieder gebrochen. Das ist kein Spiel der schnellen Quicksaves und Quickloads. Wird man entdeckt, folgt die unausweichliche Gewalt. Eine unnachgiebige Gewalt, die auch an den Überlebenden nicht spurlos vorübergeht. Die sogenannte ludonarrative Dissonanz, diese Diskrepanz zwischen dem, was die Figuren tun und dem, wie sie es reflektieren, greift hier nicht. Ein Nathan Drake kann genau wie ein Indiana Jones unzählige Menschen über den Jordan schicken, ohne dass er deswegen Gewissensbisse haben müsste. Es ist ja nur Unterhaltung. Ein Joel oder eine Ellie können das nicht. Wir können es dann nicht ohne weiteres. Wir denken darüber nach, denn sollten wir nicht besser sein als das? Yara! Apokalyptische Zombie-Szenarien schauen oder spielen wir nicht wegen der Zombies. Das Genre ist schon seit seinem Ursprung mit der Nacht der lebenden Toten auch ein Spiegelbild der Gesellschaft. Clip her wings. Die ultimative Bedrohung durch Zombies oder eben Infizierte ist nicht mehr aufzuhalten. Es geht nicht um die Bedrohung, es geht darum, wie wir Menschen damit umgehen. Welche gesellschaftliche Strukturen für immer zerrüttet sind und welche immer wieder neu entstehen, weil der Mensch eben Mensch bleibt und nicht aus seiner Haut kann. Where is she? In the hospital. We're in the hospital. Yeah, they're clearing out the upper floors. She's somewhere in there. Daraus ergeben sich das innere und das äußere Problem der Geschichte, so wie es die Dreiaktstruktur eben diktiert. Das äußere Problem kann von der Rettung der Welt erzählen, aber das innere Problem ist ein zutiefst menschliches, der innere Konflikt seiner Protagonisten. Am Ende kollidieren genau diese beiden Probleme miteinander.
Und das funktioniert deswegen hier so gut, weil uns die Geschichte strukturiert bis zu diesem Punkt geführt hat. Weil wir beide Figuren kennen und beide Perspektiven verstehen. Weil wir selbst darüber reflektieren und mit der Antwort darauf leben müssen. Okay. The Last of Us ist nicht umsonst eines der am besten bewerteten Spiele aller Zeiten. The Last of Us Part 2 ist mit einem Metascore von 96 sogar noch knapp besser bewertet. Offensichtlich lieben wir gut erzählte Geschichten, sobald wir sie auch selbst erlebt haben. And I fear. No matter what you've seen or heard or read, nothing compares to playing this thing from beginning to end. It's a video game. You gotta play it. No, I can't walk on the path of the right, 'cause I'm wrong. Eine gute Geschichte muss auch gut erzählt werden. Und manchmal beginnt eine gute Erzählung damit, dass man den Controller in die Hand nimmt. And I'm gonna kill